Zusammen, herzlich willkommen zum neuen Video. Wie ihr seht, sind wir hier gerade der Swiss Toy. Und ich habe jetzt mal gedacht, ich filme mal ein bisschen vom Tag, ich gebe euch ein bisschen Eindruck vom Video, vom neuen Video. Also ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Zuschauen. Vorstellungsvideo, wo wir uns einfach vorstellen, was wir für Schuhgrössen haben, irgendwelchen Bullshit. Und wir haben uns immer weiterentwickelt, mit filmentechnisch, wir haben viele Filme geschaut, wie sie es machen und immer noch besser machen. Was für Sportart würdest du machen? Fußball oder Eishockey? Wir schon am Ende des Videos. Also ich danke euch allen, die zugeschaut haben. Es war ein sehr spannender Tag gewesen und als Erstes möchte ich Swiss Toys danken, dass sie uns die Möglichkeit haben gegeben für die Medienpässe. Also Steffen, wie hast du den Tag gefunden? Also der Tag war eigentlich sehr schön gewesen, viele schöne Eindrücke, super gewesen. Wir können es also jedem empfehlen. Es ist ein cooler Tag, für hier ein bisschen etwas Neues entdecken, die Spiele, das Game, Let's Plays und so weiter. Genau findet ihr alle unter der Infobox an YouTuber, die heute dabei waren, und an zum Beispiel Steffis Insta-Account. Like und abonnieren nicht vergessen. Ja, like und abonnieren. Merci vielmals. Also, dann schönen Abend miteinander, Nachmittag, Morgen, was auch immer. Tschüss, bis zum nächsten Video.